Heute gucken wir uns einmal zwei Liebeskomödien aus den 80ern und 90er Jahren an. Mein Gott, es ist auch schon wieder 20 beziehungsweise 30 Jahre her. Das ist wahrscheinlich auch besser. Nach 13 Jahren hält sie mich sicher für einen Stelzbock, einen Irren, der ihr nachsteigt oder sowas. Stelzbock? Unglaublich, oder? Oh, ihr Engländer, ihr fühlt euch ja so überlegen, nicht wahr? Darf ich Ihnen jetzt mal sagen, wo ihr wärt? Ohne uns? Ohne die alten USA, die euch beschützen? Ich sage es Ihnen. Die kleinste, popligste Provinz im russischen Imperium! Das wärt ihr! Also nennen Sie mich nicht dämlich, Lady. Danken Sie mir einfach! Danke, dass Sie vorbeigeschaut und uns beschützt haben! Und wenn wir nicht gewesen wären, dann würdet ihr jetzt alle Sauerkraut essen und pausenlos Marschmusik hören! Das war nicht für uns! Du weißt, ich spreche Deutschland! Ich singe Deutschland, Deutschland, Uber, Uber, Uber!